I've got the power Hey, yeah, yeah Guten Tag, willkommen auf meiner neuen Seite Ich begrüße euch sehr herzlich Heute was Neues hören, ich hab was Meine Muschile Moment Ich bin weg von meiner Musch Dass ich den ich da nicht dusch Weil ich nur hab sonre Ross An meine kleine Muschile In diesem Sinne, willkommen Also, ich hab ein paar Vize für euch Es fiel der absolute Voller Also, guck mal, ne? Also, geht ein Schaf zur Mauer Sagt der Mauer zum Schaf Mir doch selber Ich hab noch einen und noch einen Also Sagt die Frau beim Sex mit dem Mann Sagt mir mal drei dreckige Wörter ins Ohr Also, die Küche, das war nur das Wurzera Verstehst du? Das ist das Wurzera Das ist Bianca, meine neue Freundin Meine Assistentin Und herzlich willkommen Ich bin Alkoholiker Sie kennen schon an? Moment Herzlich willkommen auf dem Alkoholtreffen Da ist die Franziska nicht alkoholisiert Voll Schnaps, ne Rosse Aber mit dem Auto Willkommen bei der Pizzerlei-Bosnacht Wie geht's Ihnen heute so? Gut und Ihnen? Ihr geht super aus Deutschland Also, das ist ein Obdachloser Freunde, bitte? Ähm, sie hat einen total tollen Witz erzählbar Also, was ist grün mit dem Kopftuch? Hä, wie ist das denn nicht? Eine Gürkin, eine Gürkin Also, wie fühlst du dich? Scheiße Scheiße fühlst du dich, hätte ich nicht getrunken Ich sag nur, diese Zeit besoffen Ja, und dann verabschiede ich, weil ich ihr Mieterland möchte Tschüssi Wie ist die Frage? Wie viel haben Sie Promille? Wie viel haben Sie Promille? Da müsste ich jetzt schätzen Bestimmt so 5,5 Sie schätzt 5,5 Falsche Antwort Gön, nicht gefallen Ich bin Alkoholiker Weißt du bescheiden, ey Weißt du bescheiden Ich bin viel gut fertig Also, ich verabschiede mich sehr herzlich von euch Abschieben I've got the power Hey, yeah Hey, hey, hey Hey, hey, yeah Bis zum nächsten Mal.